Wie der entscheidet sich zu Mittelerde, Schatten des Krieges. So, mir dären jetzt mal vorbereiten. Ich hab das schon mal markiert. Jetzt muss ich was kurz schauen. RT war das. Dann schauen wir, was wir noch brauchen, weil es sind jetzt so. Mal da oben. Okay. Armee. Da, Belagerungsverbesserungen, da waren wir. Angriffsführer. Doppelstangen, Gauner. Ja, die mal so. Wieder das. Oh. Ui, ui, ui. Den noch. Das einmal natürlich aus. Wie schaut denn der aus, hey? Wildenhort, Schildträgerhort. Da fast meine Jäger wieder machen. Wir können jetzt schon echt viel machen, das ist jetzt echt schlimm schon. Den haben wir schon. So, jetzt. Feurige Belagerungsbestien. Verfluchte. Ja, mal die Verfluchten, die hab ich, glaub ich, noch nie gesehen. Kann man nur zuweisen, hey. Die beste Verteidigung haben wir grad gekriegt. Ich weiß nicht, ob ihr das gesehen habt. Ach, das ist der. Das ist der, den wo ich beschämt hab. Kankras Brut, aha. Wilder Drache. Ein Drache lässt Flammen des Chaos auf die Festung regnen. Ja, mit dem Graug nehmen. Die Dinger haben wir eh nur die scheiß Münzen. Gut. Passt. Der ist Level 43, den können wir eh nicht nehmen. Dann würd ich mal sagen, wir starten mal das Ganze mal. Und schauen, ob wir's hinkriegen. So schwer war das jetzt das erste Mal auch nicht, oder? Er meint einfach, dass er da besser ist. Dann würd ich mal sagen, wir mal starten. Er ist einfach allein. Starten. So, wenn's es lodt, dann schon. Im Innersten zerfressen. Trutzburg, Kriegstreiberstamm, Stufe 207. Ich glaube, dieser Spion gehört dir. Hier, du bekommst ihn zurück. Tja. Einzigstes Problem ist, dass es nicht der einzigste ist. Wir sind Saurons Kriegsherren. Wir sind es, die seine Feinde vor sich hertreiben. Unseretwegen hallen ihre Schreie durch ganz Mordor. Unser Spitzel ist weg. Jetzt wird's um einiges schwerer. Des Sängers Lied wird niemals enden. Ich hab nicht bloß einen Spitzel gehabt. 10. 10, okay. Schlag jetzt zu! Ich habe diesen Trotteln erzählt, dass ich Sauron treu bin. Und sie haben's alle geglaubt. Bis die Explosion kam. Gegen den C-Punkt da hinten erobern, ich weiß nicht warum. Genau da, wo wir sie haben wollen. Hier, heller Herrscher, genau wie geplant. Das is echt geil, wenn die alle auf einmal dann daherkommen. Los, vorwärts! Wir nehmen diese Festung ein! Denk mal, wenn du das net alles so machst, wie ich das mach, dass ich alle Sachen infiltrier, dass das schon ein bissel mehr Aufwand is, aber es war doch blöd. Sie haben nichts geahnt. Mein Verrat lief perfekt. Ach. Ich muss mal kurz Fähigkeit freischalten, weil sonst zeigt mir das die ganze Zeit an. So. Haben wir ja Zeit, oder? Du, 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 du. Du Narr! Mein ganzes Leben habe ich bereits mit Übungen und Vorbereitungen verbracht. Für dich gibt es keine Hoffnung. Ich werde dich zermalmen. Du kannst es versuchen, aber du wirst scheitern. Huch. Nerv ja einer. Er spielt ja mit linke Sachen. Haltet ihn auf den Knien! Was soll das denn? Es war schön mit dir, aber deine Zeit ist vorbei. Ich hab meine Festung verloren. Na los, tu es. Ich hab mein Leben nicht verdient. Oh, das ist natürlich mies. Mit der eigenen Waffe getötet worden. Das ist natürlich echt richtig mies. Ich frag mich immer, wie der Oma da auf den Aussicht kommt. Wenn ihr hinhört, hört ihr das Donnern unter den Füßen der Feinde, wenn sie fliehen. Während wir triumphieren, erzittern sie vor Angst, denn sie wissen, dass wir sie jagen werden. Erlebt den Aufstieg von Mordor! Erlebt den Aufstieg des hellen Herrschers! So ist das. Schon kennt den Dulli nimmer. Tja, wen du jetzt zum Oberherrn befördern, das ist jetzt wieder die andere Frage. Nicht schlecht sowas. Jetzt haben wir bloß noch zwei Häuptlinge dort. Stufe 32. Ja, mir hat ganz schön viel Sachen gekriegt. Okay, das ist Mantel des Kriegers. Stellst pro Sekunde 8 Gesundheit wieder her, wenn du brennst. Verringert die Dauer von Fluch um 79. Arkaner Mantel, das haben wir noch nicht gehabt. Verringert die Abklingzeit von Gefolgsleuten, ne? Okay, das ist sowas. Das ist wieder der erste. Nee, da ist nur irgendwo einer. Das ist jetzt immer so ein Low-Ding kriegst. Sechs natürlich dann. Tötet einen Feind, während du verflucht bist. Oh, ich kann den auch noch verbessern. Also ein kritischer Feinde in Brand setzen. Das ist natürlich mega mies, wenn ich es in Eis und in Brand dann machen kann. Marodeursdolch. Was für Set, bitte? Triff einen gefrorenen Feind mit einem schnellen Wurf. Was ist mit dem schnellen Wurf immer? Ich mache das sowieso nicht. Schwert. Richte einen eingefrorenen Feind. Töte einen brennenden Feind. Das war vielleicht gar nicht so schlecht mit der letzten Chance. Während deine Gesundheit unter 50. Oh, das ist natürlich. Ach, der, das ist das Gleiche wie das, nur dass es mehr Schaden macht. Das ist ziemlich interessant. Ich muss mal kurz schauen, was das für Sets eigentlich haben. Wo ist das da? Marodeur-Set. Das Einsammeln von erhöht Schaden, führe Angriffe, die Macht stattdessen 40 % Gesundheit durch. Bei dem Köcher für 25 % deiner maximalen. Ich weiß noch nicht so recht, das ist alles noch so ein bissel schwammig, meiner Meinung nach. Glaab, dass do noch e besseres Set gibt. Es kann net sei, dass die so schlecht han, alle. Das is ja Scheiß. Gift. Das is natürlich so mega geil, das wilde Set, aber do musst du dann aa erst mal vier Set-Teile zusammekriegen. Das is schon e bissel hart dann. Ja, die Kampfkrugen brauch ich jetzt net unbedingt. Das brauch ich aa net unbedingt. So. Jetzt müssen wir mal schauen. Weil eigentlich tät ich ja sagen, müssen wir in so e neies Gebiet gehen. Jetzt haben wir nämlich das und das. Ich kann mich alle mal austauschen da wieder. Das is wieder das gleiche Ding. Das is Level 88. Wenn du das mal rechnest, vorher war der Angriffsding schon 200 Ding. Das is 220, ey. Das is einfach e Witz. Barad-dûr. Barad-dûr. Ich weiß net, wie man das ausspricht. Ich find das irgendwie schad, da kann man net her. Durtang, da war man, das, muss man vorstellen, das da war das Gebiet vom ersten Teil. Das da. Weil da war man nämlich. Da war man aa in der Durtang-Festung. Und da war man aa im ersten Teil. Was ich irgendwie witzig find. Also, ich hab immer gemeint, das schwarze Tor, das is fast direkt vor Minas Tirith. Dass es irgendwo da irgendwo is. Da wo halt jetzt halt der Hexenkönig von Angmar. Ich glaub, dass der uns später wegschickt. Dass wir später gegen ihn kämpfen, weil das so gefühlt der Turm der Zauberei, hier verfügbar, Minas Morgul. Ich glaub, dass mir das da, das is das Letzte, was wir machen können. Maschinenstamm. Ich kann jetzt aa net sagen, wo wir als nächstes hin sollen. Das, ich möcht mal sagen, das is alles das. Nein. Nein, das is e extra Gebiet. Aber da is keine Festung da hinten. Wirklich nirgends. Da is, das is die da. Und die wird dann so angezeigt. Da wird der Schicksalsberg. Angezeigt und da dann. Jetzt weiß ich net, was das is. Lager Feuerbeschwörer. Da is aa noch irgendwas, wenn du mal überlegst, wie groß Mordor eigentlich is. Und es is umringt von Ding. Nuren. Wenn ich mir überleg, dass Mordor eigentlich gar net so böse war ursprünglich. Was da alles hier drin war. Osgiliath, die alte Hauptstadt des Königreichs Gondors, war mit seiner Brücke über den Anduin auch von strategischer Bedeutung. Nach Kriegen und Seuchen wurde die Stadt schon zu Beginn des dritten Zeitalters aufgegeben. Ich würd also sagen, wir gehen mal dann da her. Ich glaub zumindest, dass das das nächste, 46. Ich glaub, dass das das nächste is. Müssen wir auf die Armee gehen. Ich weiß nämlich grad. Und da waren wir schon mal. Ich glaub, das war die erste, wo wir hingegangen sind. Ja, das is das, wo wir als nächstes her müssen. 31, 33. Im Prinzip müssen wir, glaub ich, sehr oft sterben, dass wir viel Leit entwickeln kennen, aber ich hab das aa bis jetzt noch net so ganz verstanden, wie ma am besten leveln kann. Weil man ersetzt immer alles so durch so richtig schlechte Sachen. Wie man's mal so sagt. Was is denn das eigentlich? Schattenangriff. Kann man natürlich aa mal erwerben. Schon wieder irgendwas gekriegt. Sollt vielleicht aa mal die Sachen erweitern. Müsse ma einfach mal mache, was, ich mach selber nie, weil Einen so en grünen hammer. Der hat zwar so grüne schon. Wir brauchen noch weißen. Das muss was ans hinkommen. Weißen hammer aa. 10 Prozent erhöhter Schaden mit allen Angriffen. Ja, da kenne ma net mehr mache. Ja. Drei von dem. Wern ma aa net zusammenkriegen. Mal annähernd. Kann noch einen Seher mache. Aber dann macht ma das aa mal gleich. Na, komm. Allen Angriffen. Gesundheitsraub. Mit dieser Waffe, das brauch ich jetzt aa net unbedingt. Ich weiß net, ob ich da vielleicht den da drauf tun soll. Oder da einfach den drauf tun. Dass ma da den drauf tun. Nochmal 2 oder 12 Prozent mehr Schaden. Dann kann ma im Prinzip da aa das. Was jetzt aa net, ich nemm die net so oft her. Ich hab Angst. Oh, okay. Jetzt noch mit das eine. Was sin die da vielleicht? Ich hab mir das noch nie so richtig angeschaut, das is ja das. Na, ich muss da den roten auf wieder. Kenne ma den Lebensraub noch mit auf wieder. Aber ich muss das da auf wieder. Na, ich kenn da aa roter auf. Da hab ich maximale Gesundheit. Mehr Schaden, ich weiß net, ob was jetzt da besser is. Vier Stufen, wenn sie, ja. Was mit der Garnison hier? Irgendein Scheiß. Community-Verbesserungskack. Der wo mich einfach überhaupt net interessiert. Juckt mich einfach überhaupt net. Mega uninteressant für mich. So, jetzt dät ich mal sagen, boah, das is jetzt echt Zeitfenster überhaupt. Weil ich heut ausnahmsweise mal drei Folgen aufgenommen hab. Ich hoff, dass euch gefallen hat. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst vielleicht einen Kommi da, ob irgendwas net passt oder schon passt oder keine Ahnung, besser machen kann, was man mit dem Leveln machen kann, ob das irgendwie einfacher geht oder so. Auf alle Fälle, wenn's euch gefallen hat, lasst alles da, was möcht's oder net. Also, habedere.